Der Wohnmobilstellplatz Bad Dürrheim ist sehr nahe an der Schweizer Grenze gelegen und bietet 400 Stellplätze. Er ist das ganze Jahr geöffnet und garantiert jedem, der kommen will, einen Platz. Und zwar immer. Bei Bedarf kann er nämlich um 200 Plätze erweitert werden. Gerade bei der Einfahrt findet man die Anmeldestelle. Dort zahlt man seinen Platz und kann sich auch super informieren, was es in Bad Dürrheim so zu entdecken gibt. Das Beste: Der Platz ist nur 300 Meter weg von der Therme und man bekommt mit jeder Übernachtung einen Gratis-Eintritt. Außerdem hat es hier auch einen Situationsplan von der ganzen Anlage. Alle Stellplätze sind gut angeschrieben, so findet man sich immer zurecht. Hier auf dem P4 sind keine Hunde erlaubt, auf allen anderen aber schon. Strom gibt es direkt am Platz, 4 Ampere und 1000 Watt. Braucht man mehr, kann man das gegen einen Aufpreis haben. Der P5 ist der einzige, wo man seine Nachbarn nur links und rechts von einem hat. Dafür ist er am nächsten an der Straße gelegen. Geht man weiter hinten auf der P2, so hat man sehr viel Platz. Da kann man auch locker mit seinem Lastwagen Womo einen Platz finden. Es gibt sogar eine eigene Zufahrt für über 10 Tonnen Gefährte. Alle Plätze sind schön in der Natur eingebettet und sehr ruhig. Rechts neben dem Anmeldehäuschen findet man dann auch die Servicestation. Das Abwasser ist direkt im Boden eingelassen. Frischwasser gibt es links und Toilettenausguss rechts. Uns hat es sehr gut gefallen und wir werden sicher wieder einmal kommen.